Willkommen bei der Landi Sense Düdingen. Wir sind eine moderne, regional verankerte Genossenschaft, die vor über 130 Jahren von Bauern gegründet worden ist. Neben dem Agrargeschäft führen wir Landiläden in Tafers, Heitenried und Schmitten mit einem attraktiven, vielseitigen Sortiment. Auch Regionalprodukte führen wir, wie zum Beispiel das in unserer Mühle produzierte, hervorragende Brotmehl. Im Topshop unserer Tankstelle in Düdingen finden Sie auch am Abend und an den Wochenenden alles für den täglichen Gebrauch. Unter der Marke Agrola sind wir der Heizöl-Lieferant in Ihrer Nähe. Herzlich Willkommen in unserer Landi Sense Düdingen. Angenehm anders!